Amerika schockgefrostet. Ein gigantischer Blizzard hat weite Teile der USA lahmgelegt. Massive Schneefälle, Hagel, Eis, orkanartige Winde und sibirische Kälte haben für Stillstand gesorgt. Wie hier in Chicago. Für diese Autofahrer ging es weder vor noch zurück. We've been in here since around 6 o'clock. Hunderttausende Menschen waren von der Stromversorgung abgeschnitten, viele Schulen blieben geschlossen. Stellenweise schneite es bis zu 40 Zentimeter innerhalb weniger Stunden. Besonders schwer getroffen hat es Chicago in Illinois. In Missouri, Nebraska und Kansas herrschten gefühlte Temperaturen von bis zu minus 34 Grad Celsius. Meteorologen sprechen vom schlimmsten Sturm seit Jahrzehnten.